glaube schon, dass eine europäische Industriepolitik, ein aktiver Staat, der auch Investitionen unterstützt, der Forschung unterstützt, notwendig ist und eine soziale Flankierung, um diese Schritte in die Zukunft zu machen. Hi, schön, dass es geklappt hat. Ja, vielen schön, Dank dich zu für sehen. deine Zeit. Ich freue mich sehr auf das Gespräch heute. Schwarz Americano, Latte Macchiato. Ja, schauen wir mal. Alles, was das Herz begehrt. Alles, was Koffein hat, wird genommen, im Zweifelsfall. Gegen das Mittagstief. Genau. Hast du Mittag gegessen? Eine Kleinigkeit, so am Schreibtisch, so ganz gesund. Ich bin heute hier mit Torben Albrecht. Er ist Leiter für Grundsatzfragen und Gesellschaftspolitik bei der IG Metall. Und mit ihm werde ich heute über Innovationspolitik sprechen. Torben, schön, dass du da bist. Ja, freut mich. Wie war es denn bei dir? Also ich sitze jetzt seit knapp 12 Monaten durchgängig im Homeoffice. Und vielen anderen Menschen geht es ja auch so. Und es hieß, ja, diese Corona-Krise beschleunigt auf einmal die digitalen Technologien und die Akzeptanz davon. Wie hast du das bisher erlebt und beobachtet? Man sieht es schon, als Digitalisierungsschub würde ich sagen, ja, gab es während der Corona-Krise. Wenig komplett Neues, aber vieles hat massiv an Tempo aufgenommen. Und vielleicht auch noch mal stärker als in anderen Weltregionen, auch sicherlich die Konjunkturprogramme haben auch noch mal Transformationen in Richtung Klimaneutralität beschleunigt. Auch da nichts Neues, aber haben auch Krisensymptome, die es da gibt, verschärft und haben Veränderungsprozesse einfach mal noch mal mit Tempo aufgeladen. Das war mein Eindruck. Wie glaubst du, wird es denn nach Corona? Was so dein Gefühl aktuell? Also ich sage jetzt mal, weil alle anderen ja genau das Gegenteil sagen, ich glaube, dass sehr viel sozusagen wieder normaler wird, als sich das jetzt so viele vorstellen. Also es wird natürlich einiges anders bleiben, da bin ich schon sicher. Aber ich glaube zum Beispiel nicht dran, dass jetzt irgendwie 20 Jahre Pandemie-Themen irgendwie alles bestimmen werden, sondern es werden auch wieder neue Themen kommen. Ich glaube, es wird in Berlin insbesondere so eine richtige Euphorie geben. Ja, das glaube ich und auch. Und so ein bisschen 20er Jahre 2.0. Wenn du jetzt an Deutschland und an die EU insgesamt denkst, welche Hemmnisse sind gegenwärtig diejenigen, die tatsächlich Fortschritt bremsen? Sind das eher politische, sind das eher wirtschaftliche? Und wie könnte man diese Hemmnisse aus dem Weg räumen? Also ich glaube, es gibt auf fast allen Ebenen Hemmnisse und jeder muss auch ein bisschen ehrlich für sich fragen, bin ich da eigentlich optimal aufgestellt? Ich glaube, im politischen Bereich gibt es zum Teil noch Hemmnisse im europäischen Wettbewerbsrecht, dass man sozusagen eine Förderung von Innovationen nur in sehr engen Grenzen machen kann, weil sonst immer sofort eine Wettbewerbsverzerrung irgendwie vermutet wird. Dabei ist die natürlich schon da, wenn wir andere Wettbewerber aus anderen Weltregionen haben, Unternehmen aus Asien, die in Europa natürlich auf dem Markt sind und die massiv vor Ort bei sich zu Hause sozusagen Innovationsunterstützung kriegen. Oder in den USA der ganze Bereich, im IT-Bereich, wo ja viel über sozusagen den militärischen Bereich auch Gelder mal reingeflossen sind, worauf die jetzt aufbauen. Aber natürlich auch in den einzelnen Unternehmen. Und da ist es schon manchmal eher ein bisschen bedenklich, wenn wir den Eindruck haben, und das haben wir in vielen gerade kleineren, mittleren Unternehmen, dass es manchmal mehr die Betriebsräte sind, die sagen, hier, wir brauchen aber jetzt mal ein Konzept für die Zukunft, was auch wirklich zukunftsfest und tauglich ist, als Unternehmensleitung und Management. Also auch das Management muss sich klar machen, große Autounternehmen haben das jetzt, glaube ich, hat aber auch eine Zeit lang gedauert. Bei anderen Unternehmen steht es noch auf der Agenda. Was ist denn unser Plan? Wie werden wir so innovativ, dass es uns in 20 Jahren auch noch erfolgreich gibt und wir auch noch Beschäftigte in guter Arbeit, das ist natürlich immer unser Anspruch, mit Tarifverträgen haben. Also von daher ist auf allen Ebenen da, denke ich, was zu tun. Und welche konkreten Instrumente siehst du da jetzt notwendig? Ich glaube, wir brauchen auf der nationalen Ebene, zum Teil aber auch im europäischen Rahmen, manchmal noch mal den Mut, auch wirklich zu sagen, wir bewegen da große Summen. Wenn wir in Wasserstofftechnologie rein wollen, wenn wir mal endlich eine vernünftige Internetabdeckung haben wollen, dann wird das nicht gehen, ohne dass da öffentliche Mittel auch bewegt werden. Also ich glaube schon, dass eine europäische Industriepolitik, ein aktiver Staat, der auch Investitionen unterstützt, der Forschung unterstützt, notwendig ist und eine soziale Flankierung, um diese Schritte in die Zukunft zu machen. Und dann werden sie auch reibungsloser funktionieren und ohne Fadenabrisse auf der Strecke.
als das vielleicht in anderen Regionen mit anderen Systemen möglich ist. Es wird auch Videokonferenzen geben, du wirst nicht mehr für einen Halbstundentermin irgendwie in den Flieger nach Frankfurt steigen oder ins Zug. Aber es wird auch wieder kreatives zusammen in einem Raum arbeiten geben, hoffe ich jedenfalls und denke ich mal. Denke ich auch, weil am Anfang dachte ich mir, okay, Homeoffice auf Dauer war irgendwie erstmal ganz cool. Und dann nach dem 3., 4. Monat dachte ich mir, nee, mir fehlt halt schon der persönliche Austausch. Persönlichen Kontakten ist schon schön, aber gerade so ein bisschen Gefühl für Mitarbeiter zu kriegen, das kriegst du natürlich eher mal im Küchengespräch, als jetzt nur, was hast du jetzt gerade auf deiner Arbeitsagenda und wie geht's voran und welche Entscheidungen brauchst du von mir? Oft kommt die Kritik, die USA, China, die hängen uns bei der Geschwindigkeit ab. Und wir versuchen in der EU möglichst soziale Standards zu definieren und auch ökologische Standards zu definieren, alles durch demokratische Aushandlungsprozesse zu machen. Deswegen, inwiefern ist dieser gerechte Wandel für uns ein Wettbewerbsvorteil überhaupt oder ist er eher ein Bremsklotz? Naja, auf keinen Fall ein Bremsklotz. Ich glaube, die Krise hat sehr deutlich gezeigt, dass ein hoher Standard an sozialen Sicherungssystemen ein absolutes Asset ist, wenn es mal ein bisschen knirscht. Die Krise hat auch gezeigt, dass Mitbestimmungskonzepte und Aushandlungsprozesse zwischen Sozialpartnern, zum Beispiel durch Kurzarbeit, es ermöglichen können, dass Arbeitsplätze erhalten bleiben und damit natürlich auch Know-how, Fachwissen in den Unternehmen bleibt, was man dann wieder abrufen kann, wenn die Wirtschaft wieder anläuft. Also ich glaube schon, dass das ein Wettbewerbsvorteil an der Stelle sein kann. Was man im Englischen als Just Transition bezeichnet, also ein Weg der Transformation, der wirklich auch sozial ausgewogen ist, der ist anspruchsvoll und erfordert auch Kompromisse von allen Seiten, erfordert viel Austausch. Das ist in der EU nicht immer einfach, aber wenn man die Ziele erreichen will, und da sind sich, glaube ich, alle einig, dann ist er auch notwendig. Wenn wir über Innovationspolitik reden, wir reden über Mut, wir reden über positive Zukunftsvisionen. Was ist die Zukunftsvision oder vielleicht die Person, die Institution, die dich selber inspiriert? Es gibt zwei Frauen, die da eine große Inspiration waren und sind für mich. Das ist einmal Mariana Mazzucato. Die habe ich mal vor 5 Jahren für den Matthöfer Wirtschaftspreis vorgeschlagen. Den hat sie dann auch gekriegt. Und seitdem ist da die Debatte doch sehr in Schwung gekommen. Aktiver Staat, um Industrie zu unterstützen, was sie mit ihrem Buch Entrepreneurial State aufgeschrieben hat. Das ist, glaube ich, in der politischen Debatte sehr angekommen. Und es gibt ein zweites Buch von Anu Bradford, was mich sehr inspiriert hat, The Brussels Effect, wo sie sagt, Europa kann durch den eigenen Markt, aber auch durch die Regularien, die wir haben, durchaus nicht nur für Europa weiterhin Regeln setzen, trotz Globalisierung, trotz Digitalisierung, sondern kann damit, weil alle wollen auf den europäischen Markt, auch ausstrahlen. Und selbst amerikanische Plattformkonzerne, chinesische Konzerne übernehmen europäische Regeln teilweise als globale Standards, weil das mal ein Kontinent ist, der Regeln setzt. Und gegen diesen ganzen Diskurs, wir müssen jetzt den USA hinterherlaufen oder China macht uns sowieso platt, so ein Selbstbewusstsein zu sagen, nein, wir können einen europäischen Weg gehen und der hat nicht nur einen Effekt für Europa, sondern durchaus global. Auch das fand ich ein sehr inspirierendes Buch. Mich würde interessieren, was gibt dir denn Zuversicht? Was gibt dir Mut für die Zukunft und für unsere Innovationsfähigkeit in Europa und in Deutschland? Also einmal ein Blick in die Vergangenheit, weil Europa hat, glaube ich, viele Transformationen schon hinbekommen, auch unter schwierigen Umständen. Und das Zweite ist aber auch, dass es in Europa jetzt, glaube ich, ein Einsehen gibt. Wir müssen jetzt schnelle und große Schritte in die Zukunft gehen. Und wenn man das aktiv politisch begleitet, glaube ich, geht es einfacher, als wenn man es jetzt einfach nur laufen lässt. Und das ist schon was mir durchaus Mut macht an der Stelle. Tom, ich danke dir auf jeden Fall für das Gespräch, für deine Insights, für die Ideen. Und ich fand, es war ein sehr, sehr schöner Austausch mit dir. Ich hoffe, wir sehen uns bald mal wieder und ich wünsche dir noch einen schönen Tag. Hat mich gefreut. Mach's gut. Bis bald. Tschüss. Ciao. Tom Albrecht hat heute von der Just Transition gesprochen, also von der gerechten Transformation. Das bedeutet, dass wirtschaftliche Innovationspolitik nur erfolgreich sein kann, wenn sie auch ökologisch und sozial gedacht wird. Und das bedeutet, dass wir unsere Standards, ökologische und soziale, auf jeden Fall unterstützen müssen und sie ein Wettbewerbsvorteil sind. Wir müssen uns also nicht vor China oder den USA verstecken. Im Gegenteil, wir haben sehr viele gute Ideen auf dem europäischen Kontinent und können genau diese ausbauen.